Bonjour, cette semaine Xuntime est à Soultz-sous-Forêt. Je vous parlerai en compagnie de Guy Heumann de la synagogue dans laquelle je me trouve et qui a été récemment rénovée. Mais si nous sommes à Soultz, c'est pour vous parler de cette grande manifestation intitulée Le Grand Ramassage des Peurs, une initiative de la Saline et de la commune. Avec nous, pour en savoir plus, le maire de Soultz-sous-Forêt, Pierre Mamosser. Alors restez avec nous, Xuntime, c'est tout de suite. C'est parti. Salut zusammen, herzlich willkommen. Ja, wir sind in Soultz unterm Wald, heute Soultz-sous-Forêt mit dem S, denn es hat mehrere Wälder hier in der Gegend. Wir sind mit dem Maire von Soultz, Pierre Mamosser. Es geht um den Grand Ramassage des Peurs, GRDP. Das ist eine Operation, die lanciert wurde vor fast 6 Monaten jetzt. Wir haben schon davon geredet mit dem Schleumeyer. Jetzt sind wir tatsächlich da, denn nächste Woche fängt der Abschluss von der Operation an mit verschiedenen Spektakeln, die gerne wären, sei es in Soultz, sei es in Wiesenburg. Pierre Mamosser, der Grand Ramassage des Peurs, wie ist dir der Gedanke eigentlich aufgekommen? Für eine kleine Gemeinde so wie Soultz ist nicht einfach, Animation kulturell zu entwickeln. Wir machen jetzt schon so 15 Jahre, 16 Jahre sogar. Mit der Saline? Mit der Saline. Und immer haben wir probiert, mit anderen zu arbeiten. Und zum Beispiel Wiesenburg. Also Aktion commune machen, etwas erfinden, wo beide angibt. Und das ist der Grand Ramassage des Peurs. Ja, und der Grand Ramassage des Peurs, sie haben einmal ein Seminar gehabt und haben sie gesagt, dass in Dijon ist das entstanden. Das ist gemeint pour le passage à l'an 2000. Und die haben gedacht, das ist etwas, wie man hier kann entwickeln im Norden von Elsass sind dann 2 Communautés de Communes, d'Outrefort auf einer Seite, Wiesenburg auf der anderen. Also das Prinzip davon ist einfach. Es geht darum, dass die Leute auf den Zettel schreiben, was ihre Ängste sind. Den Zettel gehen sie dann in einen Container. Der wird dann noch geleert nach einer gewissen Zeit. Und dann kommen die ganzen Ängste zum Vorschein. Und auf die Ängste hin wird dann ein Spektakel geschrieben oder montiert, wo am nächsten Wochenende und am übernächsten Wochenende gehen wird, sei es in Wiesenburg, sei es in Soultz. Im kurzen Moment geht es wieder. Zuerst aber, gestern hat auch die Nuit des Musées stattgefunden, ein bisschen überall. Madame Blanche und Monsieur Schwarz. Wir sind in Soultz, Soultz-sous-Forêt, Soultz unterm Wald mit dem Pierre Mamosser, dem Maire. Es geht um den Grand Ramassage des Peurs, den Sie hier organisiert haben, seit ein paar Monaten schon. Was hat Outre-Forêt für Ängste? Wir sind ein bisschen überrascht. Das sind ja praktisch die traditionellen Ängste, die aufkommen. Weil da könnte denken, dass soziale Ängste kommen, ne? Ja. In unserem Klima. Und das ist nicht der Fall. Das sind die Jüngeren, die haben Angst vor der Nacht, die Älteren, die haben eventuell Angst vor dem Tod und so weiter und so weiter. Also es ist ziemlich traditionell. Und was aber schön ist, das ist so, wie sie ausgedrückt sind. Aha. Die einen, das ist Poesie, Ja. die anderen, das ist ein bisschen Tendresse. Nicht? Die dritten, die machen das ein bisschen ins Lächerliche. Mit Humor. Und es ist das, wie in meiner Ansicht, ein richtig gutes, ein guter Soft bringen wird für die Spektakel, wie jetzt hier geschrieben werden. Das sind in den Schulen gewesen, das sind sie in den College gewesen, das sind sie in den Lycée gewesen und dann sind sie bei den älteren Leuten, der Association von den älteren Leuten gewesen. Da hat sich das Ding geschrieben. Nicht? Da ist gesammelt worden. In dem Moment ist das gesammelt worden. Nicht? Die Atelier d'écriture, so wie in der Mediathek, das hat vielleicht ein bisschen weniger Impact gehabt. Also muss man schauen, in welchen Konditionen, dass das alles geschrieben worden ist. Und da ist so schließlich mehr das Persönliche Virus kommen, wie vielleicht sozial. Im Großen und Ganzen Vorlauf ist ein bisschen das, was man sagen kann. Es sind mehr persönliche Ängste, Ja, persönliche Ängste, aber die können auch vom Krieg kommen, die können von weit her kommen. Nicht? Für die Personen, wie das ausgedruckt haben, ist das schon eine ganz wichtige Sache. Und unter dem, und das würde ich auch sagen, mit der Auktion, wie hat sich da die Mobilisation ein bisschen verbreitert, nicht im ganzen Territoire. Wie viel sind so eingesammelt worden? Wie viel 3000. 3000. Es ist objektiv gewesen und die 3000 sind effektiv reingekommen. Das ist trotzdem viel. Ein verschrogener Hase,
Das ist unsere Leçon d'Alsacien mit dem Mamsel-Mamsel-Lied. Ein verschrockener Haus ist sogar im Himmel nicht sicher. Lapin effarouché, même au ciel, ne se sent en sécurité. Ce Haus est l'animal le plus peureux du bestiaire alsacien et le poltron sera un Angsthaus, un lapin peureux. Haus, Haus au pluriel, est le sobriquet que l'Alsacien donne aux fameux Français de l'intérieur. Serait-ce pour sa capacité à détaler à la moindre alerte? Quoi qu'il en soit, tout comme le français, l'Alsacien qui a peur peut faire dans son froc d'un Hosseschisser. La peur que nous appelons Angst, Schrecke ou Furcht a bien des effets. Elle nous donne la tremblote, de têterie. Elle nous fait trembler, ridre. Elle brouille notre vue de jaune et de vert. Svurtheim gel und green furte ave für Angst. Et enfin, l'effroi nous donne la chair de poule, qui, foie gras oblige, devient chez nous de la chair d'oie, Kensut. Celle-ci peut prendre des proportions inouïes. Kensuton, das man musketnuss drauf rappekennt. Avoir une chair de poule telle qu'on pourrait y râper de la noix de muscade. Des vers spirit levelit, merci fürs Zuhören. À la prochaine. Bis zum nächsten Mal, Mamsel für eine weitere Leçon d'Alsacien. Wir sind immer hier in Sulz unterm Wald, mit dem Maire Pierre Mamoser. Es geht um den Grand Ramassage des Peurs. Sulz zur Forêt hat ein S, man darf es nie vergessen. Und Sulz ist eine Stadt seit 1346. Christian, bravo, merci pour ce pèlerinage sur ces terres qui vous ont vu grandir. Et oui, vous avez grandi à Soultz-sous-Forêt et vous vous êtes élargi à Strasbourg. Et si nous sommes aujourd'hui à Soultz-sous-Forêt, c'est pour parler du tri sélectif. En effet, après la poubelle pour le verre, la poubelle pour les cartons, la poubelle pour le compost, la poubelle pour le métal, la jaune, la grise, la bleue et j'en passe, Soultz-sous-Forêt invente le conteneur rouge pour jeter vos peurs. C'est un véritable arc-en-ciel de poubelles que la ville nous propose. Mais il va falloir recycler tout ça. Sultz va-t-elle brûler ses peurs? Va-t-elle les exporter dans un pays voisin comme on envoie certains déchets en Afrique? On imagine déjà les convois de la peur allant se déverser à Wissembourg ou à Strasbourg. Il faudra aussi rappeler aux citoyens que la peur du voisin, de la différence de l'autre, ne permet pas de jeter des êtres humains dans les conteneurs. L'Alsacien peut parfois être un peu extrémiste dans l'application de la règle. Heureusement, ce grand ramassage est accompagné d'un guide explicatif et moi j'aime ça. On souhaite du courage à notre invité pour vaincre les peurs de ses concitoyens. Ja, die ganzen Ängste werden natürlich recycliert mit der Spektakel, die organisiert werden. Zuerst in Sulz am nächsten Wochenende und dann noch in Wissembourg am 4. 5. Juin. Merci. Ängste gibt es überall. Im Outreforêt haben sie sie zusammengesammelt mit dem Grand Ramassage des Peurs. Welche sind denn im Schleumeier seine Ängste? Schleumeier. Monsieur Schleumeier, von was haben denn Sie Angst? Kann Sie aber freuen, von was Sie die Angst haben? Das weiß ich. Ich weiß nicht, von was ich Angst misst habe. Ich hab nicht gesagt, Sie müssen unbedingt Angst haben. Nu ist gut. Ich freue lediglich nur, von was könnten Sie Angst haben? Wenn ich nicht muss, ist gut. Also von was? Denn wenn ich unbedingt Angst misst habe, ich mein unbedingt misst habe, nu könnt ich so langsam Angst kriegen. Also, sehen wir. Also, nehmen wir an, Sie müssten Angst haben. Nein, das nehmen wir ja nicht an. Sie haben ja gesagt, ich muss nicht. Es ist nur eine Vermutung. Vermuten Sie nicht zu viel Vermutungen wären Zumutungen und bringen nur ungut. Wenn er's nicht vermuten, dann wissen Sie's nicht. Was man nicht weiß, macht einem nicht heiß. Und wenn Sie's nicht wissen, dann sind Sie auf einmal überrascht, wenn Sie gerade aufs Maul Angst bekommen. Überrascht, langt mir über uns. Haben Sie gern Angst, ob Sie nur wissen, warum? Das ist ja gerade richtig Ängste, die wir kennt haben. Ja, wenn Sie noch mehr Angst haben, wenn Sie nicht wissen, warum, nur darf ich Ihnen unbedingt nicht sagen, was mir Angst könnte machen.